Okay, Leit, habe die Ehre. Zurück in Brisenheim. Und bei Skyrim, selbstverständlich. Pass auf. Wart einmal. Mir is aufgefallen beim Rendern, weil ich utgehört, hat keine Waffe mehr, schön. Ja, kein Säbel mehr. Da hat ja scheinbar der Todesfürcht dahin geschossen. Das bedeutet, wir sollten ja neue Waffen auftreiben. Aber zu später Stunde kann das ein bissel schwierig werden. Du, wart einmal. Meine Schmiedenummer. Ich glaub, dass ich noch was zum Umwandeln hab. So allerhand. Und ich glaub, ich such mir gleich wieder eine Mine. 390, ja gut. Zeigt eure eitlen Zaubertricks einfach woanders. Hey, stell dich auf Zaubertricks. Mein liebster Sohn. Nein, mit dir zauber ich nimmer. Besorgt mal ein wenig Met. Da liegt der Kultist rum. Immer noch. Könnte eine Münze für einen Du, wart einmal. armen alten Bettler entgehen? Schaut da einer, nicht, oder? Baby, wir brechen rein. Wenn ich reinkomm. Also zumindest nicht. Sehr fix. So, wie klappt das? Oder die gut abgesperrt? Du, wie schaut denn aus? Ein Heiltrank. Schauen wir mal, ob er was bringt. Mann, ich bring auch nix, schön. Oh Gott, ich bin so blöd, dass ich da reinkomm. Jetzt. Pass auf, Abstimmung bin ich, ja? Oh, grüß Gott. Bitte nur wach. Lasst mich in Ruhe. Hey, wo, du schlafst du? Ich sage nicht, dass ich der beste Schmied in Weißlauf bin. Diese Ehre gebührt Eolund Ja, so gut. Graurine. Sein Stahl ist legendär. Du, sag mal, gute Frau, ich will mich bedienen. Ich will nur eine faire Chance. Wenn du nicht daheim warst. Geht doch nicht schlafen? Kennt ihr meinen Vater? Na, ich geh jetzt. Er ist der Vogt oben. Scheiße. Bumm, war ein Reinfall. Ich habe hier einige gute Stücke, wenn ihr etwas sucht. Nein, ich such nichts mehr. Drinnen gibt es noch mehr. Hab was anderes überlegt. Pass auf. Meine Erze. Wir haben noch Waffen. Der Belethor. Wobei, der pennt, oder? Die Zeit. Glaubt bloß nicht, dass ihr mit mir feilschen könnt, wie mit den verdammten Ladenbesitzern. Jetzt werd ich erstmal das Gold schmelzen. Goldbarren. Da geht wieder einiges aus, gell? Und daraus machen wir wieder Goldringe. Eine Waffe, du, warte mal. Da drüben gibt's doch noch die Himmelsschmiede. Die hat doch bestimmt noch Waffen übrig. Streitkolben. Uthgard, wo bist denn du? Steht auf Streitkolben? Net, oder? Die steht genau wie ich auf Klingen. Fühlt ihr euch krank? Krank, en Donnschluss hab ich. Aber wart emal. Die haben Waffen. Das war doch, wenn ich mich recht erinnere, die Kriegergilde oder so. Da krieg ich bestimmt was. So, der Brill pennt. Silberbahn. Drei Silberbahn? Eigentlich net, oder? Aber Geldbeutel geht immer. Leiden verbessert, jawohl. Wo is denn da gegangen? Da unten nix mehr. Da unten haben se was. Was? Freunde? Ja, die schlafen. Wo waren die Waffenkammer? Ich sehe alles. Kein Erz mehr, jawohl. Höre alles und weiß alles. Babe, schau weg. Da, Geldbeutel. Hey, Hände weg! Das hat er gesehen? Scheiße. Kopf hoch. Ich bin sicher, es wird nicht wieder vorkommen. Scheiße. Ich will gleich mal ein bissel rauf, schön. Der Raufbold. Ein Dolch. Was ist das? Oh, die Kohle schon wieder. Bleib, geh mal weg da. Rein und raus. Ein Bogen. Baby, schaut aus. Zuckst du? Was hat er denn da? Das Bier versteckt, das kann ich nicht behalten. Experte kriegt die auf. Ich mag sowas bezweifeln, bei meinen Künsten. Dann nimm das sehr genau, gell? Lektion im Bogenschießen. Das kenn ich schon. Aber der Bogen, ha? Du, sag mal, nimmt der einen anderen Bogen auch? Ein Elfenbogen. Bleib, geh mal mit. Du, warte mal. Aber den Säbel hab ich immer noch nicht. Safe, fix. Babe. Wird ein bissel lästig. Schau mal, dieser. Nehmt eure dreckigen Hände weg! Der Kodlak, das hat er gesehen. Kopf hoch. Ich bin sicher, es wird nicht wieder vorkommen. Lieber gut. Der pingelig. Nimm mir die doch. Scheiße, keine Waffen. Oder hab ich noch eine? Der Elfenbogen. Ein zweites Schwert hab ich nicht. Babe, gib mal her da. Gehen wir. Nein, wir tauschen jetzt. Was braucht ihr? Pfeile. Weißt du gar nicht. Wer braucht die Pfeile? So, du kriegst jetzt von mir. Den Elfenbogen. Wo war denn der? Da ist er. Nach euch. Aha, sagt das. Die nimmt die besseren Waffen. Gut zu wissen. Aber ich brauch ein Schwert, Mann. Hat die ein Schwert auch nicht? Toll, schön. Hat plötzlich keiner mehr ein Schwert. Die Halunken. Ja gut, drauf geschissen. Wobei, da ist eins. Eisenzweihänder. Schaden 16. Babe, da finden wir was Besseres. Ich mein, bei irgendeinem toten Feind findet immer irgendwas. Missachtet das Gesetz und ihr missachtet. Du, schau du aus. So, ich tät mal sagen, jetzt tun wir noch ein paar Ringe schmieden. Und dann suchen wir uns eine Mine zum Plündern. Pass auf, Goldring. Hey, das geht wieder ein bissel was. So, dann sind wir schon mal bei 51, oder? Gewichtsmäßig 377. Warte mal, war da noch was? Mondstein. Wo ma? Das. Babe, auf zu neuen Taten. Zu neuen Schandtaten. Pass auf, eine Mine. Wo haben wir was? Die Glutsplittermine. Die ist zumindest noch nicht abgeschlossen. Da gehen wir mal. Bienvenido. Bis hierhin. Nicht weiter. Ein Bandit. Hey, Kattenbruder. Wir können nur über alles plaudern. Ist das aber Nicht plaudern, da wird erschlagen. Pass auf, die Glutsplittermine. Thomas. Haben die Erz? Ich hoff's einmal. Du, wie schaut denn aus? Rumpel dich mal. Weil ist ja nicht immer. Macht euch bereit. Da vorn wartet Ärger. Der Ärger, wo ist er? Eigentlich such ich kän Ärger, sondern grad Erz. Das war schon alles? Aber etwas machst du selber. Wirklich? Habt ihr keine Angst, dass hier jemand reinkommt? Der Eingang ist ja nicht gerade versteckt. Schon wieder diese Frage. Aber hallo. Ich hab euch doch gesagt, dass wir jemanden haben, der draußen wacht. Banditen. Außerdem gibt's da noch einen Und Tote. Sonst noch wer? Sucht mal die Banditen. Habt ihr gescheite Waffen? Ein Eisenschwert. Babe, musst du noch ein bissel gedulden. Jetzt kloppt drei der Nigo. Aber wie schaut denn aus mit Erz? Gibt da was? Pass auf, der Kartenschein. Wo denn der? Du, gell? Nix schon stimmig. Erzader, jawohl. Ein zerblättertes Tagebuch. Interessiert das einen? Nee, oder? Mich interessieren grad die Erze. So, da hammer. Hammer nix, außer en Schalter. Wahrscheinlich für die Brück, oder? Wieso ist diese Brücke von... Was war das? Oh, sorry. Oder vergiss ich. Ich wollt dich gar nicht treffen. Pass auf, wer flacht da unten? Ein gekochter Schnutfisch. Den mag ich nicht. Da bin ich pingelig. Eisen, wo sammer denn? Hellsehen. Ich glaub, das kann man schon. Babe, das schaut gut aus. Da hammer grad ein neues Säbel. Und ich Eisen. Das habe ich mir wohl bloß eingebildet. Was sagt er? Kumpel, sitzen bleiben. Der Wulstling. Ich bin der Wüstling. Eisenzweihänder. Das Zauberbuch, ha? Das, mann ich, konn ich aa schon. Na, konn ich noch nicht. Aber jetzt kann ich's. So, da gibt's noch e bissel Eisen. Ich bau im Finstern ab. So, da hammer, was hammer da? En Plumpsklo oder wie? Da ham's geschissen wie die Weltmeister. So was. Was? Oh, jeder, ha? Das war gar Hey, wer schießt hier? Das is eine gute Frau. Du möchtest mir nicht gehabt, dass die Pfeile ausgegangen sind. Zeigt mir, was ihr könnt. Ja, wenn nicht doch. Ich bring euch um, wenn ich es muss. So, die macht das nimmer. Wo war denn der andere Depp? Ich seh ihn nimmer. Da hammer noch ein Erz. Leichte Rüstung schmieden. Mann, ich kann schon. Eisenbarren. Da war nix gegangen, oder? Scheiße. So findst immer lauter blöde Waffen, gell, die du nicht brauchst. Nicht, was du nicht brauchst, findest gar nicht. Aber hallo, das is mal richtig. Moneten geht immer. So, da geht's jetzt. Da geht's raus. Na gut.